Hallo und willkommen zu Let's Play Minecraft, glaub 48, ja, das kann sein. Und wir starten die Folge mit einer sehr schönen Aussicht auf die schöne Sonne. Und ja, ihr seht vielleicht, dass meine Scheiben verbunden sind. Ja, ich habe Optifine schon lange und habe das eingestellt, dass sie verbunden sind. Es sieht einfach schöner aus, echter und geiler. Und ja, zoomen tun auch selten. Och, vier Oktopusse, Oktopus. Und ja, ich würde sagen, wir gehen wieder mal zu den Dorfbewohnern. Aber wenn wir das letzte Mal gegangen sind, der Schmidt ist ja dabei gewesen. Der Dario, ja, dort sind wir echt ein bisschen crazy gewesen. Er war vor 2 Tagen gewesen. Und ja, wir gehen wieder mal zum Dorf. Jetzt ist nicht mehr so crazy, weil der Dario weg ist. Und ja, apropos Dario, er macht jetzt auch Let's Plays. Das erste Video drin da, ja, ist gut gekommen, wirklich. Das erste Video, es ist echt gut gekommen für das erste Video. Ja, ich würde mich sehr freuen, wenn er auch berühmt wird. Also auch nicht, ich bin nicht berühmt, also wirklich, ich bin wirklich noch ein Furtalter. Ich würd viel lieber berühmt werden, also ich würde gerne berühmt werden, aber das bin ich halt nicht, das ist schon ein bisschen scheiße. Und oh, jetzt ist es natürlich Nacht, wenn ich da komme, das ist ja super. Aber egal, wir können auch gleich Sachen rausnehmen, Stone. So. Nehmen wir das raus. Und ja, ich bin ein Schnupfen, schon lange habe ich Schnupfen. Auch gestern, letztes Mal habe ich gehabt, wo der Schmied dabei war, dort habe ich noch nicht so derb gehabt, erst noch habe ich es gekriegt. Ist natürlich nicht ganz super, aber es ist halt nun mal so. Und ja, ich habe neue Inspirationen gekriegt von Videos von berühmten Let's Player, was man könnte machen. Am Monsterfallen muss ich noch bauen. Ich habe immer die gleiche, so eine coole Monsterfalle, wo zu zerhäckseln. Und mir ist aufgefallen, dass sie wenig bauen. Ja, es kann sein, aber ein paar wollen auch nicht bauen. Ein paar haben sehr mehr, also haben gerne, wenn ich ein paar kille, also Monster kille, und ein paar haben gerne. Ach, der scheiß Loch immer da. Ah, fucker, Mann. Ja, das ist wieder mal cool gewesen. Aber Wasser Creeper ist noch nicht so schlimm zum Glück. Okay, gehen wir wieder mal da rauf. Ach, verdammte Mann, nein. Und ja, eben. Ich würde mich sehr freuen, wenn ihr auf meine Webseite geht und auf meinen Facebook-Kanal. Haben alles in der Videobeschreibung und auf meiner Webseite. Oh, das ist falsch. Ja, eben dort habe ich es. Ihr könnt immer Kommentare schreiben, auch bei der Webseite. Und das ist ja logisch gewesen, dass unser Hund weg ist. Also ich check's langsam nicht mehr, wieso alle Hunde immer weggehen. Friedlich einfach, okay. Ich check's einfach nicht. Jedes Tier geht bei uns weg, Mann. Ich weiß nicht wieso. Und ich würde sagen, wir gehen nochmal ins Lager. Und das da ist, glaub ich, neu geworden. Ja, ich weiß nicht, wieso neu geworden, keine Ahnung. Und wir brauchen Essen. Und alte leere Scheiben, man, das ist so durchsichtig. Ja, hätte ich gehabt, egal. Unlogisch. Und ja, der Autos mit Switch Mod habe ich jetzt ganz weg. Brauche ich nicht mehr, Scheiß, Mann. Hab mich aufgeregt, also. Cobblestone, Cobblestone. Erde. Nein, haben wir nicht da. Sagen wir, da kommt Ding rein. Ja, dann halt das. Nein, sehr nicht. Da kommt Holz rein. Dann mal da bearbeiten. So. Und so. Alter, wir sind voll. Nein, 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 so. Aha, okay. Da kommt das. Alter, der viel Holz, der bei Holzfelder, Mann, das ist echt ein cooler Sieg, Mann. So, das genügt. Da sagen wir, kommt, pah, Entschuldigung, da kommt Kies rein. Sagen wir, da kommt Kies rein. Brauchen wir nicht. Und da allerlei, genau, allerlei, allerlei. Und wir sagen mal, da machen wir Dinge rein. So, da machen wir Crafting Tables rein. Das wird auch gut aussehen, glaube ich jetzt einmal. Ich weiß nicht. So. Hätten wir das auch. Ach, ich Fehler. So. Und so. Machen wir noch kleine Kiste. Und da kann allerlei sein, also Ding, Samen können wir da rein vor allem. Samen, hä? Samen. Und Feuerstein, ja, das können wir auch da rein tun. Yeah, okay. Dieser. Was gibt's noch? Man sieht im Backpack noch viel sagen. Genau. What the fuck? Okay, Samen. Okay, doch, ein paar Samen wette schon noch drin lassen. Stimmt. Entschuldigung. So. Brauchen wir auch nicht unbedingt. Oh, doch, ich gedacht, können wir brauchen. Den können wir nicht brauchen. So. Okay, so. Ach komm, Baum, wir können auch da rein. Ah, da, Erde ist da. Erde ist da, dann haben wir noch Stein. Nein, Stein haben wir nur ein wenig. So. Und dann fehlt noch Glas oder Kohle, brauchen wir auch nicht so viel. So. Dann räumen wir das ein bisschen auf, so. Okay, dann gehen wir kurz auf zu unserem kleinen Hütteli. Und wir haben immer noch nicht gegessen, habe ich vergessen, Mann. So. Dann fur, fur, fur. Ah, genau, da sind wir dran gewesen am Beheben. Alter, wieso fail ich so? So. Perfekt. Ja, das wird dann alles noch schöner. Oh, da muss ich auch noch. Was soll ich da denn? Oh, what the hell? Okay, ich würde sagen, wir sind voll. Da ist Ding, ja, ah, nein, Erde zuerst. Oh, Erde ist da. Okay, da kommen noch Steine. Dann hätt's da noch mehr. Noch mehr hätte es. Ich würde sagen, das können wir wieder da rein tun. Das eigentlich auch. Holz. Schadet auch nicht. So. Und da können wir wieder Steine tun. Ah, nicht Kies, meine ich, nicht Kies. So. Wow, 33 für das Fleisch. Alter Cake, Mann. Ja, jetzt hab ich nicht mehr wieder ordnen und perfekt. Okay, gehen wir wieder mal rauf da. Yeah. Hannover könnten wir eigentlich auch brauchen. Oder, nein, zweimal Tafel. Oh, Alter, das muss man auch mal geordnet werden. Oh mein Gott. Ja, Sand machen wir dann noch. Okay. Samen, Bild, Samen. So. Ist alles in einem da. Oh, wir sind wieder voll, das ist ja logisch. Also, da ist Holz. Nein, da hinten. Und so. So, so. Das, das. Das, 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 das. Ordner. Und da auch Ordner. Sehr schön. Und ich muss die ganze Zeit Horst. What the hell? Ich verkniefen wir den Horst. Verkniefen. Verkniefen, sagen wir das so? Keine Ahnung. So. So, Mann. Haben wir da hinten eigentlich etwas? Ah ja. Dann könnten wir eigentlich nochmal... Nein, Kies brauchen wir nicht so weit vorne eigentlich. Das da. Redstone kommt da rein. Ah, Mann! Scheiße, Mann. Also haben wir wenig Redstone meines noch. Okay, dann I don't know. Da, das nehmen wir raus. Das kommt jetzt da Sand rein. So. Dann machen wir noch weiter ein bisschen. Weil wir viel zu wenig Platz haben, habe ich bemerkt. So. Ich sag immer so, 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 Mann. Und da haben wir gerade Eisen gefunden. Das ist so sehr von. Ja, Mann, Eisen können wir immer brauchen. So. Dann geht das ruckzuck da. Okay, machen wir wieder ein paar Kisten. Alter, wir sind voll, ja. Hab ich ganz vergessen, Mann. So. Säckeln wir da schnell da hinten. Alter, ja, jetzt heute leckt ein bisschen. So, Kies, wenn wir denn da? Also das Stone. Nee, das geht nicht. Sagen wir. Wenn wir so eins hören, man. Nein, ich glaube nicht. Entschuldigung. Ja, aber es ist so schon gut oder so. Dann wir Holz doch so. Zum Anschriften. Okay. Ne, der muss weg da. Der gefällt mir einfach nicht. Ich muss der mal, ich mach noch. Und ja, vielleicht habe ich auch ein bisschen wenig Zeit. Ich einen Sommerjob habe ich. Das muss natürlich, ich verdiene halt Geld, oder? Dann machen wir das halt auch. So, dann da nochmal eine rein noch. Und da kommt Erde rein jetzt. Dann wir es kurz beheben. What the hell? So. Alles da übrig ziehen. Und ja, ihr habt vielleicht gesehen, ich habe jetzt ein Kanaldesign ja von meinem ehemaligen Mitspieler für die Gemeinde. Ja, er hat mal eins gemacht. Er hat jetzt mehr auch nicht so sagen als ich. Das merkt man auch, aber schon so sagen. Ja, okay. Wir haben immer noch zu wenig Platz. Kies lassen wir noch da oben. Dann machen wir anders mal weiter. Weil ich keinen Bock habe, nicht auf Lager. Zum Lager bauen. Kies und dann wir das wieder auf. Das auch. So. Jetzt werden wir kurz brennen. Das brauchen wir auch nicht. Okay, jetzt haben wir es wieder gar nicht. Dann müssen wir da kurz zu unserem Gartenhäuschen. Kommt das da rein? Okay, nice. So. Das so. Und jetzt haben wir wieder voller Inventar, Mann. Voll Platz wieder. Das ist doch schön. Machen wir doch ein paar. Okay, das ist genug Holz. Okay. So. Boah, 54, Alter. Ja, das ist ja genug. Ja, ich würde sagen, wir fällen wieder ein bisschen. So. Es gehört dazu, wir müssen jetzt auch wieder mal. So, und jetzt ist gerade ein bisschen laut, glaub. So. Dann da noch. Ich glaube, ich habe noch nie alle Zuckerröhren abgefällt. Peinlich. Aber auch so ist es, glaub. Weil oft zu viel sind. What the hell? Es ist echt sehr viel. Und ja, also. Es ist echt ein bisschen laut. Ich tue kurz Minecraft ein bisschen leiser machen. So, es ist nicht gerade viel leiser, aber es sollte ein bisschen genützt haben. Und ja, eigentlich, ich finde Zuckerröhren, das sind eigentlich nicht... Zuckerröhren sind fast ein bisschen unnötig. Außer zum Bücherregal man braucht man, aber so, ich wüsste nicht, für was Zuckerröhren auch noch fähig sind. Ich weiß es echt nicht. Und ich weiß es... Ja, also ich werde es auch nicht wissen. Ich glaube, Zuckerröhren sind einfach so... Eben nur zum Ding bauen. Nur zum Ding bauen. Regal bauen. Alter, wieso geht auf einmal etwas kaputt? Das ist unlogisch. Ich habe langsam Angst, weil es Nacht wird. Aber das sagt, glaube ich, jeder in der Nacht. Nein, ich nicht. Nein, ich nicht. Nein, ihr nicht in Angst. Nein, sehr nicht. Alter, die Fehler, Alter. What the fuck? Okay. Wieder Ordner, juhe. Ja. Ich bin und nächstes Mal habe ich eine gute Idee, was wir könnten bauen. Die Folge ist schon vorbei und ich mache heute Schluss für heute. Ja, bis zum nächsten Mal. Schöne Leute. Peace.